Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. In diesem Video behandeln wir ein häufiges Problem, das viele Benutzer der Thermomix TM21 erleben: die Messer machen ein furchtbares Schleifgeräusch. Dieses Geräusch kann durch abgenutzte oder beschädigte Messer verursacht werden. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät kommen, die die Funktionalität beeinträchtigen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, einen neuen Messersatz und eventuell etwas Schmiermittel. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Drehe die Thermomix TM21 um und entferne die Schrauben auf der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit sie nicht verloren gehen. Wenn du die Unterseite entfernt hast, siehst du die Mechanik und das Messer. Das defekte Messer kannst du leicht lokalisieren, da es das Geräusch verursacht. Um das Messer zu entfernen, musst du die Befestigungsschraube lösen. Hierbei ist es wichtig, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die Mechanik nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das Messer entfernt hast, setze das neue Messer ein und ziehe die Schraube vorsichtig fest. Achte darauf, dass alles richtig sitzt und keine Teile lose sind. Wenn du alles wieder zusammengebaut hast, überprüfe, ob das Gerät korrekt funktioniert, indem du es kurz einschaltest. Wenn du alles ordnungsgemäß gemacht hast, sollte das Geräusch verschwunden sein. Um zukünftigen Problemen vorzubeugen, achte darauf, die Messer regelmäßig zu reinigen und überprüfe sie auf Abnutzung. Verwende das Gerät nur entsprechend der Herstelleranweisungen, um Schäden zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.